Howdy, und schön, dass du wieder da seid zu Grounded. Wie macht ma da jetzt weiter? Fackeln hammer. Essen hammer. Okay. Also, mit. Oh, so, was ist denn da zur Quest? Ah. Okay. Kann ich da herum? Muss ich wahrscheinlich herumbauen, gell? Gut, ich darf jetzt mal erstmal das mit den Mirrors irgendwie machen. Außer mir kriegen natürlich einen mega Boost durch irgendwie. Boah, das ist immer noch zu laut bei mir. Also mir kriegen natürlich irgendwie einen Boost durch so Sachen. Los. Sie ist so. So. Jetzt haben wir wieder so. Das Problem ist, wir haben halt kein altes Juwel dabei. Gut. Aber wir gehen jetzt mal da rein. Das wollte ich mich letztes Mal schon gefragt, was da herin wohl sein wird. Ich hab da drin. Scheißvieh. Komm schon. Bin mir noch ein bissel unsicher, ob das. Ich find's ja, was ich ein bissel doof find, dass ich nicht, ich kann nicht die nicht immer zu irgendwie Schild oder so. Also wir brauchen halt doch halt einfach wirklich diesen Rucksack hier. Oh, come on, Alter. Ich muss ja sagen, glücklicherweise haben wir unser Essen dabei und Feuerschützen drin, ne? Alter, wie viel können wir denn da? Na? Kommen wir jetzt mal wieder ein bisschen Ruhe. Da ist ja. Alter. Die Frage ist auch, wo's da jetzt hingeht. Jetzt haben wir uns. Gibt's doch nicht. Aber wir haben doch die scheiß Typen drin. Ja, das ist jetzt ein Problem, ne? Das ist wirklich ein Problem. Die schießen uns gleich wieder um. What? Wie kommen wir denn da bitte? What the hell? Okay, wir brauchen unbedingt Schusswaffen. Wie es ausschaut. Problem is, da unten kommen jetzt aa nochmal wieder die Dinger, weil die da einfach spawnen anscheinend. Interessant. Ich kann die höchstwahrscheinlich nicht fangen. Nur das Ding. Oh, das geht. Ah, okay. Ein bisschen mehr. Ah, okay, das wird dann Rötche. Okay. Ah. Okay, jetzt wird's dann schon kritisch. Aber nicht im Kopf. Titan, okay. Können wir gegen den noch nichts ausrichten. Der Plan war jetzt eigentlich, da irgendwie durchzukommen, aber da haben so viele Typen drinnen. Dann da jetzt schauen, dass wir die Fabrik irgendwie bauen. Oder Sachen verkaufen. Weil anscheinend ist das jetzt der Key to be. Bam, bam. Gut. Indem wir einfach mal jetzt ein bisschen Kohle sammeln. Indem wir einfach jetzt mal Batterien aufladen, oder? Ich weiß zwar nicht, für was wir die jetzt brauchen. Aber werden wir dann schon sehen. Den, den. So. Ich find's krass, dass es immer noch Spaß macht, obwohl ich jetzt schon sehr lang da Dings bin. Ey, die sind nicht mal annähernd. Acht Batterien inzwischen. So. Dann müssen wir jetzt mit dem Boot fahren. Boot. Und dann holen wir mal die ganzen Sachen, die wir für die Fabrik brauchen. Weil das anscheinend das nächste Herstellungsding ist. Hoffentlich können wir da ein bisschen die Rüstung dann herstellen oder so. Das war dann schon sehr nice. Gut. Gut, gut, gut. Oder die Strudel. Ja, Holz haben wir da echt viel, ne? Muss man schon sagen. Wie kann er einfach aussteigen aus dem Boot? Lol. Das letzte Mal noch nicht gegangen. Bin mir ziemlich sicher. Interessant. Okay, ja, ist ja egal. Jetzt gehen wir erstmal wieder um. Geistersteine kann ich jetzt nebenbei mal schauen, weil ich hab mir das Wiki mal aufgemacht. Für gewisse Interessen halt dann. Okay, ihr seht es noch. Das ist ein bisschen verrückt, ne, weil es ist dann so. Leider kann ich da jetzt net so stark das ändern dann. So, wo is jetzt das? Wo is jetzt die Seeds? Potions, na, das is ein, ja, das is ein Ghost Stone oder ein Geisterstein. Is das jetzt eine Ressource oder? Echt so krass, was da Neues gibt. So krass. Waffen. Stimmt, mir kannten ja was anderes. Dinge, ne? Das such ich net. Such irgendwas anderes. Das is wieder doof. Jetzt is ein bissel doof, dass du net einstellen kannst, dass es einfach offen bleibt. Das is ein bissel doof, da schon wieder, dass net dabei steht, was das herkriegt. Also, das sieht man. Das gibt's ja net. Gibt's ja net, was is denn da? Da schaust du die ganze Zeit noch. Es is genau wie bei Terraria. Du suchst was auf em Wiki und sie schaffen's net, dass sie's gescheit eintragen. Na, da wollt ich net hin, ich wollt das suchen. Das is echt dumm. Wahrscheinlich dies. Oder? Oder, oder. Die Spirits. Ja, das is echt net gut gemacht. Das is ganz schlimm. Da, Spirit Gem, so heißt's. Training, Chests in Wyrmhive, dropped from. Dropped from Wyrmqueen. Verkauft Elemental Gems. Das wär wahrscheinlich net, oder? Ja, wir haben ja einen Erdstor. Was? Kann man schon net gescheit machen. Wir haben ja doch einen Erdstein da irgendwo. Ja, ziemlich weit hinten, glaub ich. So. Kann ich den... Kann mit dem ja nichts machen. Das is ja der Witz. Ich tät gern mit dem was machen, aber kann ich net. Mir fallt grad ein, ich kann einfach den Käse auch wieder. Und zwar bla. Okay, jetzt sehen wir. sogar zum Erfolg jetzt. Lol. Okay. Aber das hab ich schon e bissel erwartet. Das Problem is bloß bei dene Drachen. Ach, den interessiert die aber net. Aha. Vier. Was is das? Gut. So, naja. Mir kriegen halt net so viel, weil mir halt jetzt net so viel damit machen grad. Aber was ich net versteh, wieso kann ich denen die Keulen net geben einfach? Das is was, was ich net versteh. Das versteh ich überhaupt net, weil prinzipiell da die ja das. Net was anderes. Laternen. Das Problem is, Laterne is zwar, glaub ich, mehr oder weniger net am Kaputtgehen, aber du verlierst halt dann die Ding. Die Brennstoffsachen. Diesmal da eine. Oh, ach, ich hab Stahlschwert gefunden. Dies dät ich gern mal lassen. Das Problem is bloß, dass ich... Ah, okay, der lädt sich dann einfach aus. Ja. Das is natürlich interessant. Das Problem is natürlich... Oh. Hä? Hä? Hallo? Oh, ich hab den jetzt net ernsthaft da rein, oder? Oh mein Gott. Wenn ich den jetzt füttern möcht, es bringt 300 von 8000. Jetzt gehen wir mal füttern. Oh, cool. Bringt, also du brauchst nur schon acht Kühe, dass du das machen kannst. Ey, das is so dumm eigentlich. Das andere Problem is wiederum, ich kann net so viel Leit fangen, weil ich ja gar nimmer dieses Ding hab. RT. Ah, halt, das war das. Das is alles zu stark inzwischen. Das is alles zu stark inzwischen. Muss ich doch wieder auf Pfeil und Bogen dann gehen, ne? Sonst funktioniert das net. Dann nehmen wir Pfeil und Bogen wieder außer, dass wir wieder Getiers fangen können, wenn's wirklich is. Baumwolle, Sword. Ja, der Sinn dahinter is, dass wir ja so viel wie möglich Zeug haben, aber anscheinend kann ich da hinten dann nimmer arbeiten damit. Ich hab zumindest dieses Gefühl manchmal, dass dann auf einmal nimmer geht. Wart mal. Nee, Kohle machen wir. Einfach mit 30 Kohle machen wir. Ja. Dann gehen wir da rein, ne? Gehen wir da mal das ganze Fleisch machen. Merkst du mal, was das Zeug is? Machen wir dann dies noch einer. Okay. Und Indem mer jetzt aus dem Boot den ganzen Kas noch ausholen, den mer drin haben. Der is natürlich aa noch drin. Brauchen mer natürlich doch net. Weißt du immer noch, was ich mit dem machen soll, aber ja. Okay. Mir haben halt do lauter Ausdauersachen. Das is halt noch e bissel kritisch. Ah, das Absteigen geht dazu. Und schon wieder haben mer komplett voll, ne? Ups, nix Interessantes für mich. Weizen war vielleicht noch interessant. Weizenfelder anbauen. Aber das war's dann auch schon. So. Dann. Aus der Lore raus können mer, glaub ich, nichts machen. Jetzt haben mer voll da. Weiß ich noch, was ich eigentlich holen wollt, ne? 30 Kas haben mer dann zwischendrin gehabt. Ah, das wollt ich aa, gell. Jetzt können mer da eine, den da mal eine. So, und das. Ich kann, ah, ich hab's net mitgenommen, gell. Ich hab's net mitgenommen. Sollt normal trotzdem gehen, oder? Das geht ja, das geht wahrscheinlich. Das jetzt. Nö. Geht trotzdem net. Aha. Da die vielleicht mal noch e bissel umbauen. Okay. Ah ja, genau. Für das brauch ich dann wieder das Zerlegen-Ding. Wie, das sind jetzt zwei. Hey, wieso hat das jetzt zwei einzelne? Das versteh ich jetzt net. Hä? Ich denk, das is einer. Wie, da kann man Dünger rein, das sagt mir wieder keiner, gell? Ja, genau, ey. Gut. Ganz ehrlich. Das da bauen mer aa ab. Ja, das mit. Ja. Gut, das haben mer, das haben mer. Dann fangen mer am besten. Alter, mir können den Ding ja anders bauen jetzt halt, ne? Hallo, ich möcht net zu dir. Hey, du bist echt so. Eh net. Echt den Zaun einsammeln. Du bist bloß im Weg. So. Jetzt müssen mer bloß leider das da einmal abbauen. Ja. Gut. Dann dun mer da hinten. wart ich jetzt aber mal. Okay. Jetzt einfach da hersetzen. Scheune, ja. Dann fangen ma da herum mit dem Uffbauen an. So weit herum, wie ma kennen, und zwar mit die Weizenfelder. Pflanzen. Pflanzen. Gut. Jetzt müssen ma das Ganze nochmal abbauen, ich weiß net. Dann da noch. Gut, weil dann passt es da einigermaßen her. Dann haben ma da jetzt wieder kein Problem mehr. Dann schauen ma da mal kurz zu uns um. Leider müssen ma das eigentlich auch abbauen. Ich weiß bloß net, ob ma das abbauen kann. Okay, dann ruhen ma uns mal aus. Oh, du hast Technologien wieder aufgebaut? Ja, Sunset Haven hat Energie- und Industrieausrüstung. Aber die Leute sind nicht zufrieden mit die Mirrors, die alles wieder aufgebaut haben. Die Mirrors haben überlebt? Du kennst sie? Leider ja, wir waren Teil der gleichen Forschungsgruppe und studierten zusammen Genetik. Nach dem Angriff haben sie mit Menschen experimentiert. Ich konnte nicht mehr mit ihnen arbeiten. Schau ja, gut, dass ma zurückgegangen sind und da einergesetzt haben. Hey, wir sollten hier auch Technologien wieder aufbauen. Was sie geschafft haben, könnten wir doch auch. Ah, okay. Deswegen. So. Was haben ma frei? RB haben ma frei. Und dann dort zwischen den Felder. Dass das da net so offen is. Weil ich möcht halt gern die Felder einfach sehen. Okay. Und so. So. Okidoki. Aber Baumwollen, jetzt haben ma nur Zucker, ne? Genau. Zuckerrohr. Da her. Und jetzt is die Frage, kann ich das abbauen? Ohne Problem, oder? 1600 Gewicht. Was is jetzt? So, bewegen ma uns jetzt erstmal net. Wo is das? Lagerhaus. Was war das denn? Lagerhaus, ja. Lagerhaus. Wait. Was? Okay, lass mal. Mach einfach mal. Is das da mal so weit erledigt? Aber ich hab kein Holz mehr. 58 is. Lagerhaus. So. So. Un da kenne mer dann noch so anhalten. Gut, dann müssen mer Essen die ganze Zeit nebenbei da haben. Aber da geht's jetzt dann nächste Folge weiter. Schauen mer mal, was der andere aufbauen möcht. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis morgen. Arrivederci.